3, 2, 1, auf. Nase. 3, 2, 1, Gesicht. Auge. Mami, das Spiel. Okay, nochmal. 3, 2, 1. Dach. Wir sind noch nicht fertig. Wir haben jetzt zu Gesicht und Auge. Aha, okay. Bis wir das gleiche Bis wir Wort das gleiche. Ah, da, ich meine, jetzt fertig. Okay. Egal, nachher das anderes Wort. Okay. 3, 2, 1, Glasse. 3, 2, 1, Hochzeit. 3, 2, 1, Liebe. Oh Gott! Ich kann das nicht. Doch, du kannst das jetzt. Nein. Okay. 3, 2, 1, Schwingbesen. 3, 2, 1. Zimtschneck. Oh, du bist gut. Du bist scheiße. Ich bin scheiße. Mann, wieso schaffen wir es nicht? Komm noch einmal. 3, 2, 1, Unterhose. 3, 2, 1, ausziehen.